Liebe Freunde, diesmal ein wenig anders Weihnachtsgrüße als gewohnt, diesmal ohne Musikanten, weil heuer war's mir leider nicht möglich, dass wir ein Weihnachtsvideo in dieser Form gestalten können haben, weil ich ja 7 Wochen im Krankenhaus war. Für alle Genesungsglückwünsche sag ich einen recht herzlichen Dank. Ebenso möchte ich mich bedanken, die bei mir und meiner Schwester gestern zum Geburtstag gratuliert haben. Über Facebook, WhatsApp oder sogar übers Arberwaldradio. Hat mich sakrisch gefreut. Ich wünsch euch und euren Familien heint frohe und besinnliche Weihnachten. Weihnachten, das ist ja das Fest der Liebe. Und für mich ist ja Gesundheit und Freundschaft viel mehr wichtiger als Geschenke. Für eure Freundschaft möchte ich mich daher recht herzlich bedanken. Das bedeutet mir sehr viel. Für 2024 wünsch ich euch alles Gute, sowie einen guten Rutsch ins neue Jahr. Bleibt's mir gesund. Danke für alles. Servus, pfiat euch. Euer Tom Swing.